how do we understand in modern medicine today the current level of understanding? Largely determined by hereditary properties. Now in the morning there was a slide shown Kula, Jati, and all that is today the same thing we are translating into hereditary. This is nothing new. This is the old idea which was already existed in Ayurveda. The hered type of the immunity or hered type of the genetic characters, all that is what has been described in various properties. In the morning you saw those slides, if you remember. It is already there. I am just changing the terminology. That's all. Heutzutage wird ja davon ausgegangen, dass die Genotypen, also die genetischen Unterschiede durch Erblichkeit oder durch Vererbung geprägt werden. Und das letztendlich ist zwar ein moderner Begriff, aber wir haben ja die ayurvedischen Entsprechungen in den Vorträgen heute Morgen in dem großen Saal schon gehört, wo von Jati, also von Merkmalen, die durch die Geburt festgelegt werden, oder von Kula, von bestimmten rassenspezifischen Merkmalen gesprochen wird. Ayurveda hatte einfach andere Ausdrücke, aber letztendlich umfassen diese auch das Konzept der Genetik mit. But the only one difference which looks like that Prakriti is unalterable, what has been understood in Ayurveda. Today we say they are nevertheless not unalterable. They are alterable. How? It's been shown by an experiment by Simpson that 7 generations of rats, from deprivation to overfeeding, what changes happen? So to bring from deprivation to the normal levels of birth weights in rats, it took 7 generations of this continuous change. So that means over the generations the genetic profiles change. This is what we need to understand. Es wird ja im Ayurveda davon ausgegangen, dass das Konzept der Prakriti oder dass die individuelle Konstitution unveränderlich ist, eben genetisch festgelegt und deswegen bei der Empfängnis oder bei der Geburt festgelegt und unveränderlich. Dennoch hat die moderne Wissenschaft, ja, sie hat es ein bisschen relativiert und hat gesagt, das genetische Konzept oder die genetische Anlage ist nicht ganz unveränderlich. Und es wurden hier ganz interessante Experimente durchgeführt von einem Dr. Simpsons, der bei Mäusen, Forschung bei Mäusen über 7 Generationen versucht hat oder der untersucht hat, wie viele Generationen es bedarf, um genetische Veränderungen bei Mäusen vorzunehmen. Zum Beispiel durch Überfütterung oder durch Mangelernährung. Und er hat herausgefunden, dass es 7 Generationen bedarf, bis sich etwas genetisch als Merkmal herausgebildet hat. Do not inevitably predispose to disease. The course of a disease of a person in persons with different types of constitution may vary with the state of immunity, social factors and other influences such as excessive fatigue and malnutrition. This is what currently understood by the modern medicine. Und die moderne Medizin geht natürlich davon aus, dass auch der Verlauf einer Krankheit von bestimmten Merkmalen, individuellen Merkmalen abhängig ist, wie nämlich vom individuellen Status der Immunität, von sozialen Faktoren oder anderen Einflüssen, wie zum Beispiel exzessive Arbeit oder Erschöpfung oder auch Mangelernährung. How Ayurveda views genetic constitution. Now we are coming to Ayurveda back. Once formed the conception, the genetic potential is for the lifetime. The human constitution is modified to some extent by external spatio-temporal factors, that means Desha, Kala, these are now considered as epigenetic factors, which if persist for a long can change the morphological functional properties of the body. We all know that circadian rhythms govern a number of fundamental physiological functions in almost all organisms is a well accepted scientific truth. So therefore, Desha Kala concept which existed in Ayurveda is currently well accepted norm in the modern medicine. Wie sieht Ayurveda nun, was trägt Ayurveda bei, dazu erklären, wie sich eine Konstitution bildet? Nun, es wird gesagt, dass nach erfolgter Empfängnis das genetische Potenzial lebenslang festgelegt ist. Und Ayurveda
sagt dann, okay, natürlich kann die menschliche Konstitution bis zu einem, oder die moderne Wissenschaft sagt es und Ayurveda bestimmt es, durch Faktoren wie Raum und Zeit verändert werden, Desha und Kala im Ayurveda, aber auch die moderne Wissenschaft hat bestätigt, dass solche Faktoren eben noch einen verändernden Beitrag leisten können. Wenn solche Faktoren bestimmte Einflüsse für eine bestimmte Zeit auf bestimmte Eigenschaften, morphologische oder funktionelle Eigenschaften des Körpers einwirken. Wir wissen ja zum Beispiel, dass zirkadiane Rhythmen oder Veränderungen des zirkadianen Rhythmus einen sehr großen Einfluss haben auf bestimmte physiologische Funktionen im Körper von Organismen. Das ist eine Tatsache in der Wissenschaft. The new informational paradigms, genomics, proteomics, metabolomics, are now paving way for new interface between Ayurveda and current medicine. Und wir sehen ja hier auch Zusammenhänge oder einen Berührungspunkt zwischen diesem alten ayurvedischen Wissen und der modernen Wissenschaft. Und solche modernen Erkenntnisse der Genomik etc., die haben natürlich ein großes Potenzial, auch ayurvedische Tatsachen zu erklären. One of our great friends, Dr. Ashok Vaidya, has termed this as Ayurgenomics. So there is a new now interface developing. IUSoft is creating this Ayurgenomics. There's a big work going on, and probably we will be benefited in this. Es gibt ein großes Projekt von einem seiner Kollegen, der hat das als Ayurgenomik bezeichnet, also Genforschung und die Korrelation zu ayurvedischen Tatsachen. The confluence of these two streams, I can give you two examples. One at Allahabad, there is a confluence of Ganga and there are three rivers. One is invisible river, that is Saraswati, Ganga and Yamuna. And I have seen another confluence, that is Amazon. There is a Niagara and Amazon, there is a confluence. And Amazon is such a huge river that you can see those difference of the colors for a long distance till finally they merge. So probably we will take long time to merge, still going the way the Amazon has gone. So probably it will take time. That's what I want to say. Ja, und natürlich wird das Zeit auch in Anspruch nehmen, bis sich diese zwei Systeme wirklich zusammen vereinen oder zusammenströmen, genauso wie es bei mehreren Flüssen manchmal über sehr lange Entfernungen erst dazu kommt, dass sich daraus ein großer Fluss bildet. Now all of you have studied that life systems have started with combination of union, or rather union of Purush and Prakriti. Am I right? All of you studied that? Prakriti Purush Samyog. That is sentient and insentient, the two parts. Wir haben ja im Ayurveda gelernt, dass das Leben grundlegend entsteht durch eine Vereinigung von Purusha, einem bewussten Prinzip, und Prakriti, einem, sagen wir mal, unbewussten materiellen Prinzip. When you studied that 25 elements of, the whole Sankhya 24 elements, I'm sure you all must have studied. With the entry of the mind, so after the 25, the mind is also one of the entity. With the entry of the mind, the thinking systems emerge. Yeah? Go ahead. Ja, wenn wir uns die 24 Prinzipien der Sankhya-Philosophie anschauen, dann entsteht ja auf einer bestimmten Stufe auch das Geistprinzip. Das ist eines dieser 24 Prinzipien. Und das ist natürlich die Stufe dann, auf der wirklich auch die Denkfähigkeit eines Lebewesens entsteht. So, living systems and thinking systems. So you need to differentiate these two. Now, Freeman Dyson, one of the greatest physicists, he defines the life as a material system that can acquire, store, process, and use information. Life is what? You are able to store, you are making to use, you can acquire, you can store, and you are making use of information to organize your activities. This is what is life. Without that consciousness, you will not be able to do that. And it uses the energy from the various sources in this universe for this purpose, for the purpose of its activities. This is the same what Zurek has talked as semiotic agencies. So therefore, now we are talking of intelligent systems which are coming, and the consciousness as an independent entity
Now we need to realize that. Also wir können hier differenzieren einmal Lebenssysteme von denkenden Lebenssystemen. Herr Dyson war ein sehr großer Physiker und hat das Leben definiert als ein materielles System, das Informationen erwerben kann, speichern kann und auch verarbeiten kann, um seine eigenen Aktivitäten zu organisieren und dass dieses lebende System die Energie aus unterschiedlichen Quellen sich aneignet, Quellen aus dem Universum, eben zum Zwecke seiner eigenen Aktivitäten. Thus the living organism harnesses 4 chief types of forces in the nature. Ayurveda talks of Pancha Prana. There are 5 pranas. I would equate them to a nuclear force, prana, Vyana prana, like that. You know, these are 5 vayus are different, 5 pranas are different. So, nuclear force, electromagnetic force, electroweak force, gravitational force, and also the resonance of sound has been accepted as a force. It's very interesting. Ayurveda talks of 2 Brahmans. One is Aditya Brahman and other is Nada Brahman. Brahman is the creator. So therefore, the resonant sound is also a form of energy. The consciousness, the prajnanam, mahat, prajnanam, these are the words which you have to understand, beholds these energy forms as a life force, that is Pranashakti. Und wir reden ja jetzt hier über Energiequellen für Lebewesen. Und wir wissen ja, dass im Ayurveda Prana als ein Lebensprinzip beschrieben wird und auch Vata, Pranavata oder als Vayu bezeichnet, in 5 Ausprägungen beschrieben wird. Interessant ist, wenn wir uns die moderne Wissenschaft angucken, dass es ja auch hier eine Einteilung in zentrale Energieformen existieren. Und wir finden hier zumindest, ja, also erstmal 4, nämlich die Nuklearkraft, die elektromagnetische Kraft, die Electro-Weak Force, kann ich nicht übersetzen, weiß es jemand von euch? Schwache Elektrokraft und die Gravitationskraft. Das sind 4. Wenn wir jetzt noch das Phänomen des Klanges dazu nehmen, der in der modernen Wissenschaft auch schon mittlerweile als eine Form von Energie betrachtet wird, dann hätten wir wirklich auch 5 Formen für 5 unterschiedliche Ausprägungen von Energie der modernen Wissenschaft, die wir zumindest mit 5 Ausprägungen von Dynamik in der ayurvedischen Tradition vergleichen können. Und im Ayurveda oder in der vedischen Tradition heißt es dann, dass das Bewusstsein letztendlich diese Energien nutzt oder betrachtet oder nutzt, als Kraft nutzt in Form von Prana Shakti. Now let's come to DNA. It was Oswald Avery and Colin MacLeod in 1944. They were the first persons. Till then, everybody only knew protein. They didn't know what DNA was. He said, inherited characteristics, when you are talking of genes, these are inherited characteristics, are transmitted by DNA, not the proteins. This is very important. Kommen wir mal zum Konzept der DNA. Also der genetischen Information. 1944 wurde dieses Konzept von 2 Wissenschaftlern etabliert und auch belegt. Bis dahin wurde ausgegangen, dass bestimmte Formen von Proteine auch bestimmte Eigenschaften erzeugen können. Und die 2 Wissenschaftler, Oswald und Avery und Colin MacLeod, die haben die These aufgestellt und belegt, dass vererbte Merkmale nicht durch Proteine entstehen, sondern eben durch eine spezifische DNA. Das ist sehr wichtig zu verstehen.